अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। कमा अरसलना फ़ीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमता व युअल्लिमुकुम मा लम तकूनू तअलमून। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम वश्कुरू ली वला तकफुरून। जलसे के बाद Nach der Jalsa ist die erste Khutbah an dem anschließenden Jumma über Jalsa Salana und über den erfolgreichen Abschluss. इख्तिताम पर पहुंचता है और इसमें जो अल्लाह ताला की Und mit diesem erfolgreichen Abschluss durch diesen Jumma ist auch, was Allah Ta'ala für diejenigen Erwähnung, die von Allah gesegnet wurden. Das Thema der Dankbarkeit wird hierbei angesprochen und in diesem Zusammenhang wird auch die heutige Khutbah über das Thema der Dankbarkeit sein. Allah Ta'alas Gnaden, die er der Jamaat Ahmadiyya gewährt, sind auf solche außergewöhnliche Weise Belohnungen, die in ihrer Zahl unermesslich sind. Jeder Augenblick und jeder Schritt ist entsprechend den gegebenen Versprechen an den verheißenen Messias gewidmet. Am zweiten Tag in der Jalsa habe ich das angesprochen. Einige wenige, denn alle konnte ich nicht erwähnen, das war nicht möglich. Aber die Begebenheiten
Einige habe ich erwähnt, die anderen werden बातों के लिए gedruckt verbreitet werden. अल्लाह का शुक्र अदा करने Allah Ta'ala, im Moment stehe ich hier, um Allah dankbar zu sein. Und in diesem अल्लाह ताला के Zusammenhang शुक्र के साथ साथ mit dieser Dankbarkeit Allah gegenüber अदा करने का भी है। auch den Menschen zu danken, अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु seinen Dienern. Allahs Gesandter sallallahu alaihi wasallam, der sagte, रखना चाहिए und was er sagt, sollte jeder stets Erinnerung behalten. जिसे आप Jeder Mensch, वसल्लम के हुक्मों पर अमल करने der entsprechend den Geboten des heiligen Propheten sein Leben verbringt, जो इस यकीन पर कायम है der die Gewissheit hat, dass वसल्लम की er sallallahu alaihi wasallams Anweisungen खुदा के मुंह की बातें हैं। als die Worte Gottes akzeptiert und sagt, रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है und das ist überliefert von Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ला यशकुरिल्लाह यानी जो लोगों को Die- शुक्रिया अदा नहीं करता diejenigen, die den Menschen nicht dankbar sind, sind auch Gott nicht dankbar. लिहाज से Und in diesem Zusammenhang möchte ich zuallererst इलाके के लोगों denjenigen danken, अदा करना चाहता हूँ die dort wohnen, wo die Jalsa war, und dem Council, den Bezirksämtern, die के बावजूद trotz der schwierigen Situation und der schwierigen को हमारे बारे Nachrichten, में die ihnen पहुंचाई uns गई थी über uns fälschlicherweise zugetragen wurden und wodurch die Menschen dort sehr beunruhigt waren, कि ये अहमदी आ गए हैं dass die Ahmadis herkommen हो जाएगा und man weiß nicht, was sie für Schmutz verbreiten werden. के खिलाफ जो गलत Und dass diese falsche Propaganda gegen den Islam, den sie verbreiten werden, अवाम के जहनों में इन मुल्कों Ist- में मगरबी ममालिक में in diesen Ländern der Eindruck entstanden, की दहशतगर्दी dass die Bedeutung von Muslimsein Terroristensein ist. Und sie waren sehr, sehr beunruhigt diesbezüglich. Aber अल्लाह ताला ने Allah Ta'ala हालत hat बदली ihre Gefühle in ihren Herzen geändert. और मीडिया Es wurden Beziehungen aufgebaut und Meetings abgehalten, wie ich schon vor der Jalsa Ihnen gesagt hatte. Wir haben zum Beispiel auch einen Charity Walk veranstaltet. वजह सख्ती और जिद नहीं दिखाई Und sie haben nicht unnötigerweise Sturheit gezeigt, sondern alle Bewohner dieses Gebietes, auch wenn sie nicht alle für uns waren, haben sie auf jeden Fall aufgehört, gegen uns zu sein. Und sie haben sich in Erwartungshaltung gesetzt und haben sich gedacht, mal sehen, wie das vor sich geht, und wir werden das beobachten. Aber durch die Gnade Gottes sind all diejenigen, die an dieser Jalsa teilnahmen oder auch nur auf der Straße vorbeifuhren, हार किया haben alle gemeinsam zum Ausdruck gebracht, dass sie Angst hatten oder befürchteten, was kommen würde. इजाजत के बाद भी हमें Und auch nachdem die Bezirksämter uns die Erlaubnis für die Jalsa gegeben hatten, einige Leute sehr, sehr beunruhigt waren, was da auf sie zukommen wird. Und sie haben alle zum Ausdruck gebracht, dass die Veranstaltung völlig dem entgegengesetzt eine Erfahrung gewesen ist. Sie haben उन्होंने खुलकर तारीफ uns sehr viel gelobt und viel Lob ausgesprochen. हम भी शुक्रगुजारी के जज्बात की वजह से Deswegen sind auch wir in unserer Dankbarkeit, natürlich haben wir den Wunsch, Ihnen dankbar zu sein und Ihnen unseren Dank auszusprechen, dass Sie uns an diesem Ort die Erlaubnis nicht verwehrt haben, unsere Jalsa dort abzuhalten, खुल गई sondern die Wahrheit, die nunmehr an den Tag gekommen ist, auch anerkannt haben. एक तो हमारी इंतजामिया को चाहिए कि Deswegen müssen unsere Organisatoren natürlich auch die Bezirksämter und die Anwohner dort besuchen und ihnen unsere Dankbarkeit überbringen. खत लिखें वैसे तो मुझे उम्मीद है Ihnen Briefe schreiben, zum Beispiel, was Sie hoffentlich, wie ich hoffe, schon getan haben werden. जैसा कि मैंने जलसे पर भी Und dann, wie ich auch an der Jalsa schon erwähnt hatte,
ये जो ज़मीन हमने जिस मालिक से ली है Dieser Boden, der Besitzer, der vorherige Besitzer, von dem wir dieses Land gekauft haben, और ना सिर्फ उन्होंने er hat nicht nur sondern seine gesamte Familie, जो बजरी zum Beispiel कुछ थोड़ा सा हिस्सा haben sie पक्की की गई die Straßen befestigt dort, बनाने और उस पर रोलर वगैरह dieses zu tun und sie zu planieren. Das war eine sehr, sehr schwierige Aufgabe, damit das auch wirklich alles richtig fest und sicher wird. उनकी 19 साल एक बेटी है An dieser Aufgabe war nicht nur er, sondern auch seine 16-jährige Tochter beteiligt in großem Maße. Und sie hat viele, viele Stunden lang diese schwere Maschinen betätigt und gefahren. Möge Gott ihr den schönsten Lohn geben. Das ist eine solche Arbeit, die eine sehr schwierige Arbeit und harte Arbeit ist, die vielleicht sogar manche Männer nicht bewältigen könnten. Aber ihre ganze Familie, die Frau, die Kinder, und Keith, der Besitzer, der vorherige Besitzer, selbst seine Eltern haben mitgearbeitet. Die sind über 70. Auf diese Weise ist ein Enthusiasmus entstanden, wie der auch auf uns übersprang und wie die früheren Ahmadis gearbeitet haben. Auf diese Weise wurde die Arbeit verrichtet. Soweit es die Freundschaft betrifft und den guten Charakter und das gute Benehmen, das man an den Tag legt, darin sind wirklich deutlich geworden, wie sehr sie sich daran halten. Allah Ta'ala möge auch ihre spirituellen Augen öffnen und ihnen die Wahrheit eröffnen, dass auch sie den Weg finden. Dieses Gebet ist wichtig für diejenigen, und das ist auch eine Forderung der Dankbarkeitsgefühle und eine wunderbare Ausdrucksweise von Dankbarkeit, dieses Gebet zu richten. Und Herr Keith hat auch die Bewohner, die Nachbarn und die Bezirksämter sehr beeinflusst dahingehend, dass sie uns zugeneigt waren. Er ist zu einem Nachbarn zum Beispiel gegangen und hat ihnen gesagt, was in dieser kurzen Zeit ich gesehen habe bei diesen Menschen, das ist nicht das, was ihr denkt. Diese Leute sind etwas völlig anderes. Und dieser Familie sind wir außerordentlich dankbar. Denn sie hätten das nicht nötig gehabt, das zu tun. Sie hätten uns das Land verkaufen können und hätte sagen können, bitte, hier ist, macht, was ihr wollt damit. Wir haben es nicht nötig, dass wir euch verteidigen oder eure Seite einnehmen und für euch arbeiten. Das ist eine ganz außerordentliche, gute Eigenschaft, die sie an den Tag gelegt haben. Möge Allah sie aufs Beste belohnen dafür. Und ein solches friedliches Verhältnis war da und eine solche ruhige Situation, dass selbst all die anderen erstaunt waren, wie flüssig der Verkehr trotzdem gelaufen ist, wie wir den Verkehr unter Kontrolle hatten. Und am Anfang haben wir dazu die Hilfe der Polizei in Anspruch genommen, dass sie uns ein wenig trainieren dabei, und nach kurzer Zeit konnte die Polizei sich schon zurückziehen daraus und wir haben das selbst übernommen. Und durch die Gnade Gottes ist unsere gesamte Jalsa sehr erfolgreich gewesen. Das ist auch natürlich etwas, was wir unseren freiwilligen Helfern dankbar sein müssen. Das ist eine große Gnade Gottes, dass wo immer wir gehen, Allah uns mit solcher Art von Hilfskräften versorgt, die ununterbrochen Stunden um Stunden, Tage um Tage arbeiten. Und das habe ich hier auch beobachtet. Und wenn sie ermüdeten, dann haben sie das nicht gezeigt. Obwohl für viele die Arbeit über ihre Kräfte hinausging und auch nicht unbedingt ihrer Natur entsprechend war. Aber voller Freundlichkeit und Hingabe haben sie ihre Pflicht getan. Darunter sind Kinder, Erwachsene, Ältere, Frauen, Mädchen. Und durch die Gnade Gottes
ist im Allgemeinen मुझे इन कारकुनान के es अच्छे so, काम की तारीफ ही लोगों ने लिखी है जो शामिल dass ich हुए zum überwiegendsten Teil Lob gehört habe über all diejenigen, die dort gearbeitet haben. Einzelne Vorgänge sind natürlich nicht auszuschließen. Dort, wo mitunter wegen ihrer Natur manche Arbeiter die Situation ein wenig trüben. Und die Organisationen müssen dementsprechend solche Leute nicht an den Stellen einsetzen, an denen sie mit den Gästen zu tun haben. Aber wie ich schon sagte, im Großen und Ganzen war der Standard der Duty unter den Männern und Frauen sehr gut durch die Gnade Gottes. Und sicherlich sind sie alle, die unsere Dankbarkeit verdienen, möge Allah ihnen lohnen und ihren spirituellen Charakter verbessern und ihre Seele verbessern, dass sie diejenigen, die um Allahs Zufriedenheit zu erlangen, ihre Dienste geleistet haben, dafür belohnt werden. Und möge Allah. Und auf diese Weise müssen wir immer auf der Suche nach Dankbarkeit sein, dass wir Allah dankbar sind. Die Briefe und die Fax, die mich erreichten aus der ganzen Welt, haben viele Gebete mir gesandt für all diejenigen, die dort gearbeitet haben. Dies ist die erste Jalsa in diesem Gebiet gewesen. Und viele, viele Dinge, an die wir gewöhnt waren, haben wir nicht gehabt. In dieser kurzen Zeit konnten wir das nicht arrangieren. Und von Anfang an haben die Teams, die dort gearbeitet haben, mit sehr, sehr viel Hingabe diesen Platz dort vorbereitet für die Jalsa. Sie haben Wasser dort arrangiert. Sie haben die Abflussrohre gelegt, das ganze Abflusssystem gelegt, und an vielen Stellen gab es große Schwierigkeiten diesbezüglich. Jetzt haben wir das alles dort, und für nächstes Jahr können wir das nutzen. Möge Allah all denen, die daran gearbeitet haben, Lohn geben. All diese Mitarbeiter haben die Gebete der ganzen Welt bekommen. Und für alle Ahmadis in der Welt, diejenigen, die die ganze Jalsa über MTA zum Beispiel gesehen haben, haben daran direkt teilgenommen. Unsere Hilfskräfte haben einen solchen hohen Standard erreicht, dass sie die Bilder der ganzen Welt verbreiten können. Diejenigen, die hier direkt teilgenommen haben, haben solche emotionalen Erlebnisse gehabt, wie sie diejenigen, die nicht direkt dabei waren, vielleicht nicht hatten. Dass die Situation, wie sie ist, wenn man in der Jalsa ist, jedes Ahmadi-Haus in der Welt ist eine Art Jalsagar. Manche versammeln ihre Familien zusammen und verfolgen die Jalsa über MTA und haben auf diese Weise ein Jalsa-ähnliches Gefühl zu Hause. Und viele versuchen, dass sie das Gleiche kochen, wie es in der Langar während der Jalsa gekocht wird. Die Arbeiter aber jedenfalls, die in MTA arbeiten, ihnen sind die ganzen Ahmadis in der Welt aufs Höchste dankbar. Diejenigen, die nicht vorne zu sehen sind, sondern die hinter den Kulissen arbeiten, die vielen Mitarbeiter, Mädchen, Frauen und andere Mitarbeiter, die mit großer Hingabe ihre Arbeit leisten.
उनके लिए दुआ तो कर रहे हैं, Sie alle, die das sehen, werden sicherlich für sie beten. करते रहें Beten Sie für sie, dass Allah Ta'ala और ताकतों और सलाहियतों ihre Kräfte und ihre Fähigkeiten और इन सब लोगों के लिए stetig verbessert und für sie alle के साथ voll mit dem Gefühl der Dankbarkeit im Herzen, शुक्रगुजार dass Allah auch uns के बने, die Fähigkeit gibt und die Möglichkeit gibt, auf diese Weise zu arbeiten वो हालात पैदा कर रहा है जिनमें अगर हम गौर करें तो पता चलेगा und die Situationen für uns schafft, dass wenn wir sie sehen, wie sie ablaufen, wir deutlich sehen können, dass das die Hilfe Allahs ist, die uns jeden Augenblick deutlich wird. Allah Ta'ala hat diesbezüglich ऐलान फरमाया है, bekannt gegeben, अगर तुम O meine Diener, wenn ihr wollt, dass die Segnungen auf euch herabregnen stetig के पहले से बढ़कर पड़े, und mehr noch als vorher, उसका याद रखो, dann denke an das Selbst. So, यानी और जब तुम्हारे रब ने ये ऐलान किया कि अगर तुम शुक्र und wenn dein Herr bekannt अदा gibt, करोगे dass du dankbar sein sollst, dann werde ich dir noch mehr geben. हमें तौफीक Möge Allah जाए uns immer stets die Möglichkeit und die Fähigkeit geben, ihm dankbar zu sein और उसकी नेमतों से und हिस्सा पाते चले, seinen Gnaden und Empfänger seiner Gnaden zu sein. मुंह जुबानी का शुक्र नहीं हो, Und dankbar nicht nur mit der Zunge zu sein, के अहकाम sondern indem wir die Gebote Allahs leben, की अमली तस्वीर sodass wir ein lebendiges Bild unserer Dankbarkeit sind. अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बेशुमार जगह हमें Allah Ta'ala hat im Heiligen Koran uns an sehr vielen Stellen darauf hingewiesen, dass wir dankbar sein sollen. कहीं फरमाता है An vielen Stellen sagt er, Allah Ta'ala, उनको माफ़ करता है, vergibt euch eure Fehler. इस बात को तुम्हें शुक्रगुजारी में बढ़ाना चाहिए, Und das solltet ihr in Dankbarkeit leben. खुदाकर Manchmal, गुजार बनने की तरफ wenn er uns in seiner Gnade darauf hinweist, dankbar zu को sein. दूर की करने की वजह से Wenn wir dadurch, dass wir Schwierigkeiten aus dem Weg geräumt bekommen, dankbar sind. जो तालीम उतारी है An anderer Stelle sagt er, die Lehre, die ich euch gegeben habe, auch dafür sollt ihr dankbar sein. मैंने तुम्हें An anderer Stelle sagt er, तकलीफों से आज़ाद wenn ich euch befreit habe von den Stürmen und von den Problemen, seid dankbar dafür. इनामों की Meinen Lohn, कदर है तो शुक्र wenn ihr sie wirklich schätzt, dann seid मुख्तलिफ हालात dankbar. So in den all verschiedenen Situationen aufzählend, sagt Allah, wenn ihr अब्द बनना चाहते wirklich meine Diener seid, mein Diener seid und meine Zufriedenheit wollt, dann seid dankbar, damit ich meine Segnungen noch weiter an euch erfülle. Und was ist Dankbarkeit Gott gegenüber? Dass man seine betenden Diener wird, dass man seinen Geboten Folge leistet, so wie er sagt, Walillahi fa'abud hakum mina shakirin. बल्कि अल्लाह ही की इबादत कर, Allah allein sollt ihr anbeten und dankbar sollt ihr sein. शुक्रगुजारी की जो Dankbarkeit, है यही है, der Höhepunkt der Dankbarkeit ist, dass wir zu Allah beten इस इबादत के तरीके und ihn anbeten. Und die Weise, wie वसल्लम wir Allah anbeten, hat uns sein Prophet sallallahu alaihi wasallam gelehrt, अपनी तालीम उतारी, auf den Allah seine Lehre herabgesandt hat, der vollkommen war, der die ganze Nacht durch उस मछली की तरह तड़पते रहते थे जो पानी से wie ein Fisch auf dem Trocknen अल्लाह ताला के हुजूर दुआएं कर रहे हैं, betete उसकी बख्शिश तलब कर रहे हैं, und seine Segnungen und seine Vergebung erflehte.
हमद और तारीफ कर रहे हैं der Allah lobpreiste, कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम sodass er gefragt würde, O Gesandter Gottes, Ihre Sünden sind doch alle sowieso schon vergeben. Warum sind Sie so beunruhigt? Er antwortete daraufhin, sollte ich für diesen Lohn nicht ein dankbarer Diener Gottes sein? Hazrat Masih Maud a.s. sagt diesbezüglich, dass Ignoranten nicht für ihre Sünden um Vergebung suchen. Aber das, was der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ist ein Zeichen für seine innere Reinheit, in was für eine tiefe Liebe ihn beseelte zu Gott und welchen hohen Rang er erreichte darin. Wenn er Gottes gedenkt und ihm dankbar ist, wie können wir das denen erklären, die spirituell blind sind, dass solche Umstände nur zu solchen Menschen kommen, wenn ein Mensch wirklich angefüllt ist mit der Liebe zu Gott und der Dankbarkeit Gott gegenüber. Diese Leute sind wie weltliche Philosophen und die voller Liebe für materielle Dinge sind. Sie können sich das nicht vorstellen. Sie haben keine Sorge darum, dankbar zu sein. Gott dankbar zu sein und Astaghfar zu machen, ist ein hoher spiritueller Rang, der solchen weltlichen Philosophen fremd ist. Die Beziehung zwischen einem Propheten und Gott, wie tief sie ist, kann kein anderer Mensch ermessen. Je größer die Liebe zu Gott wächst, so weit, je mehr sie wächst und je größer sie wird, desto reiner werden sie. Eine weitere Überlieferung von Hazrat Abdullah bin Abbas überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam betete, Allahumma waj'alni shakirin mazakirin. O Gott, mache mich dankbar dir gegenüber und mache mich zu einem, der deiner gedenkt. Eine andere Überlieferung vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ist, die sagt, dass wenn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam froh war über etwas, dann zeigte er sofort Allah seine Dankbarkeit und verfiel in die Sajda. Und eine Ermahnung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagt aus, das ist überliefert von Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, möchtet ihr, dass ihr Anstrengungen erhebt für eure Gebete, dann betet, O Allah, hilf mir, dich anzubeten. Dass wir sollen an deiner gedenken und dich auf die beste Weise anbeten. Eine andere Überlieferung ist, in der die große Liebe des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam deutlich wird. Er sagt, ich ermahne euch, dass ihr niemals vergessen sollt, Allahumma inna ala zikrika. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husne ibadata. Mache mich zu einem Dankbaren und dass ich dich auf die beste Weise anbete. Eine andere Aussage über die Pflichten eines Gläubigen vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ist, die Angelegenheiten eines Gläubigen ist sehr eigenartig. Alle seine Angelegenheiten basieren auf das Gutsein. Und wenn er glücklich ist, sagt er Alhamdulillah und ist Gott dankbar und wirft sich vor ihm nieder. Und diese Handlung
macht ihn wert für das Gute. Und wenn er leidet, zeigt er Geduld und Ausdauer. Und auch dies ist wiederum etwas, wodurch er Gutes erlangt. Deswegen ist für diejenigen, die an der Jalsa teilnehmen und die an ihr arbeiten, sollten immer daran denken, dass sie dieses Gebet beten und indem sie Zurückhaltung und Geduld zeigen, werden sie Gutes erlangen von Allah. Und sie sagen Alhamdulillah. Und wenn sie etwas erleiden müssen oder Schwierigkeiten haben, zeigen sie Geduld und Ausdauer. Und diese einigen isolierten Vorgänge davon abgesehen, sollten sie die Segnungen, die Gott gegeben hat, in Erinnerung behalten. Deswegen, der Zweck ist, die Zufriedenheit Gottes zu erlangen und die Beziehung zu Gott zu stärken und untereinander zu stärken. Diese Jalsa ist also, auch wenn es zwei isolierte Vorgänge gegeben hat, sollten sie genau diese Situation zeigen, sollten sie dieselbe Handlungsweise an den Tag legen, durch die sie die Liebe und Gnade Gottes erlangen. Möge Allah jeden Einzelnen von uns segnen und jeder sollte daran denken, dass diese weisen Worte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ein Teil ihres Lebens werden und sie sollten zu jedem Zeitpunkt danach handeln. Die gleichen Sachen können uns nämlich durchweg in unserem Leben die Nähe Gottes einbringen. Die Verse, die ich am Anfang rezitiert habe, darin sagt Allah, gedenket meiner, dann werde ich eurer gedenken, und wenn ihr mir dankbar seid, und seid mir dankbar und seid nicht undankbar mir gegenüber. Wenn Allah uns so viele Segnungen sendet, dann sollten wir stets dankbar sein, dass er uns dazu befähigt hat, dass wir eingeschlossen sind in der Umma des Propheten sallallahu alaihi wasallam, und indem wir eintreten in diese Umma, teilen wir die Segnungen, die Allah auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesandt hat. Wir teilen seine Lehre und versuchen entsprechend zu leben, entsprechend der Lehre, die herabgesandt wurde auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und wir lernen die Worte, die voller Weisheit sind, und gleichzeitig teilen wir auch miteinander die Dankbarkeit, dass zu dieser Zeit er uns dazu befähigt hat, dass wir vereint sind in der Gemeinschaft des wahren Liebhabers des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und dass Gott uns dazu befähigt hat, das zu erkennen, welcher die Worte der Weisheit so deutlich gemacht hat für uns und uns beigebracht hat, die Methoden, wie wir das Wissen über Gott erlangen können. Natürlich kann jemand diese Worte der Weisheit finden durch diesen Imam dieser Zeit. Der verheißene Messias, die Worte der Weisheit zu lernen und diese Praxis der Jalsa Salana einzuleiten und zu praktizieren. Diese Versammlungen sollten zu einem Mittel werden, Gefühle der Dankbarkeit zu verstärken. Und in diesem Umfeld, in dem uns die wahre Intelligenz gegeben wurde, Gott dankbar zu sein. Wir sollten auch dankbar den Rednern sein, die uns durch die Jalsa geführt haben, und wir sollten für sie beten. Und wir sollten beten, dass Allah
और सबसे बढ़कर ihr Wissen erweitern möge, ihr spirituelles Wissen erweitern möge. इस बात का अहद करना Und चाहिए wir sollten Derud auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam senden. उन तमाम अहकामात पर अमल करने वाले हों Und dadurch, dass wir zu dankbaren Dienern Gottes werden, sollten wir allen Geboten folgen, die Allah uns durch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesandt hat. Und wenn wir sehen, तो वो सच्चे वादों वाला खुदा फरमाता है das beachten werden und wenn wir diesen Standard erreichen, तुम्हें इनामात से नवाजता रहूंगा dann sagt Gott, der immer seinen Versprechen treu ist, ich werde eurer immer gedenken. उससे भी ज्यादा Und die Segnungen und Gaben Gottes werden uns gewährt werden, noch mehr als vorher. बस इन नेमतों को हासिल करने के लिए शुक्रगुजारी में बढ़ते हुए Um diese Segnungen हर अहमदी को zu erlangen, indem wir unsere Dankbarkeit vergrößern, sollte jeder Ahmadi große Aufmerksamkeit dem widmen, dass er seinen Gebeten widmet. शुक्रगुजारी के जज्बात Denn ohne die Gnade Gottes können wir dieses Gefühl der Dankbarkeit in uns nicht entwickeln. झुके रहने से ही होता है Und die Gnade Gottes kann nur ताला से erlangt werden, indem wir vor ihm knien. ये दुआएं मांगने की तरफ Und indem wir vor Gott niederknien, कि ऐ sollte jeder Ahmadi aufmerksam और परहेजगारी seinen Gebeten folgen ताकि मैं तेरा und beten, O Allah, lass mich fortschreiten in Taqwa und Rechtschaffenheit und mache mich zu einem wahren Anbeter deiner Gnade von dir und lass mich immer zu einem मुझसे wohltuenden Empfänger deiner Segnungen und Gnaden werden. और हर हाल में अपनी नेमतों और फजलों के जिक्र से Mache mich zu einem Menschen, der mit Zurückhaltung sein Leben verbringt ताकि मैं तेरा und सबसे ज्यादा der बंदा बन जाऊं sich der Segnungen und Gnaden bewusst ist, damit ich zu einem deiner dankbarsten Diener werde. O Allah, mache mich मेरे दिल में दूसरों के लिए वही जज्बात पैदा कर zu einem Menschen, der solche Gefühle in seinem Herzen entwickelt für andere Menschen, die ich von anderen für mich erhoffe, मोमिन बन देंगे sodass ich wahrlich zu denen gezählt werden kann, die zu deinen gläubigen Dienern gehören. O Allah, तौफीक अता फरमा mache mich कि stets इस अमल से तेरी zu einem Menschen, der seine Freunde und seine Nachbarn auf die beste Weise behandelt, sodass ich deine Zufriedenheit erreichen kann und zu einem guten Muslim werde. मुझे अपना इरफान O Allah, entwickle मेरे दिल das Wissen und die Weisheit in mir, in meinem Herzen und in meinem Geist अता फरमा und mache mein Herz शुक्रगुजार nicht zu einem toten Ort और ज्यादा बढ़ने und befähige mich auch, सबको इसकी तौफीक weiter voranzuschreiten, darin dein dankbarer Diener zu werden. Möge Allah uns alle dazu befähigen. Amen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.